Aus dem Kopf eine Holzfarm, Kaktusfarm, Essenfarm, Lavafarm, fetter XXL-Ofen, Katzenvermehrungsstation, Lagersystem, gebaut. Alles aus dem Kopf. Ich habe Katzen und krieg das gesamte Design hin mit einer Creeper-Farm, mit Wolle, Trapdoors, das Muster, alles. Ich hatte aber immer ein Auffangbecken, hat mir Spark gebaut, aus Pulverschnee. Da habe ich keinen Nerv drauf. Deswegen würde ich gerne alles mit Wasser zusammensammeln, in die Mitte schmeißen und dann die Viecher im Lagerfeuer verbrennen. Könntest du aus dem Kopf so ein Auffangsystem bauen? Das kann ich bauen.